Du hast mal gesagt, ein Titel darf nicht so heißen wie das Album. Jetzt haben wir das aber doch gemacht. Schade, ne? Das hört ja eh keiner auf mich. Hier, Löschen. Ruhe, ich leite dich ein. Ich leite dich ein. Kamrakhan. Kamrakhan. Geht es darum, um die Götter der Azeteken? Azeteken? Azeteken, mir kannst du es so nicht sagen. Wir haben so gut angefangen. Klatschen. Kamrakhan, God of Mountains. Kamrakhan geht darum, um die Berge herum. Das kann man so nicht senden. Dark of Tribeness. Ja, guter Song, guter Song. Du musst jetzt sagen, Tribe of Darkness heißt er. Ach ja, Tribe of Darkness, man. Alter. Dieser Song geht um, geht um Kamrakhan. Scheiße. Oh, ich gehe um Kamrakhan. Was ist denn? Kamrakhan geht um, man kann ihn erraten. Ich habe gemickt. Scheiße, Mann, das wird wohl die Kombi, die Nummer. Ach. Ich durfte nicht mehr über unsere Gags lachen, als wir selber. Das geht nicht so. Okay. Kamrakhan geht um den Gott Kamrakhan, der der Herr, der Götter ist. Der Herr der Götter, oh Gott. Was lauwe ich da? Da kommt man zusammen. Ja. Gut, dass ich das nicht schneiden muss. Chorsolo gibt es auch nicht immer. So wie Bass suchen, ne? Ja. Sehe ich? Was? Kapp. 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 Nein, bitte. Ja. Nee, das ist also ein edler Herr. Also, nach Ihnen. Sobald pinkeln. Das Intro ist der erste Song. Breaking News. Das Intro ist der erste Song. Oh, die Sintflugnabe. Ich nenne der. Wird albern sein. War ich auch nass, sehr scharf. Everlasting Resistance, Song Nummer 5. Vier. Vier. Schade. Ich habe keinen Solo. Das ist auch nicht verdient. Irgendwie geschrieben. Song. Ey Leute, wir müssen fertig fertig. Das wird so nix. Ich habe gerade Zelda im Kopf. Ja. Woll ich nur was zu Against All God sagen? Song Nummer 4. Wieso zeige ich nur zwei? Vielleicht, weil ich es so machen wollte? Oh, Song Nummer 4. Wolle ich jetzt Bier trinken eigentlich gleich? Ja, ja. Was können wir als nächstes? Also, wir wollen gerade anfangen. Ja, ja. Wolle ich jetzt mal. Ja. Wolle ich jetzt in Afrique. Ich bin schon mal. Vielen Dank.